Unendlich viel Mühsal und unendlich viel Glück, so ist das Leben junger Musiker. Jedes Jahr im August schütten sie hier im Konzerthaus am Berliner Gendarmenmarkt einem begeisterten Publikum das Füllhorn ihres Glückes in die Ohren. Die besten Jugendorchester der Welt, seit dem Sommer 2000 kommen sie alle zu Young Your Classic. Jedes Jahr aus allen Kontinenten. Mit Musik aus ihrer Heimat, mit viel Klassik und Zeitgenössischen. Meist 17 Konzerte pro Sommer, ca. 15 Uraufführungen, 1000 bis 1500 großartige junge Musiker und über 20.000 enthusiastische Zuhörer. Die Stimmung, die die jungen Leute verbreiten, ist einfach einzigartig. Also diese Atmosphäre ist unvergleichlich mit anderen Konzerten. Ein wunderbares Festival, viel Musik, viel junge Leute, viel moderne Musik. Die Stimmung ist wirklich wunderbar im Saal, es macht total Spaß sie zu hören. Man sieht so viele junge Menschen aus so vielen Kontinenten, die gemeinsam Musik machen, engagiert, voller Begeisterung. Berlin ohne Young Your Classic im August ist ärmer. Jugendorchester sind groß, deshalb teuer, bieten keine Weltstars, aber hier spielt die Zukunft. Sie brauchen Geld und engagierte Förderer. Wir haben allerdings mit diesem Festival die Welt nicht nur nach Berlin geholt, seit 10 Jahren. Wir haben inzwischen die Idee des Festivals auch in die Welt gebracht, bis hin nach China. Bedeutende Wirtschaftsunternehmen machen Young Your Classic möglich und eine Menge privater Förderer, große und kleine, plus öffentliche Gelder. Young Your Classic ist wie Berlin, arm, aber aufregend. Die besten Jugendorchester der Welt geben hier ihre musikalische Visitenkarte ab. Und wir haben so unvergessliche Abende hier erleben dürfen. Wie im Sommer 2009 beim 10. Geburtstag des Festivals. Begeisterung pur bei südafrikanischen wie deutschen Musikern. Ganz, ganz genial für uns, wirklich ganz, ganz klasse. Ja, es war einfach absolut fantastisch und zwar super Musik und es hat richtig Spaß gemacht. Wunderbar, tolle Atmosphäre, tolles Publikum. Ganzes Festival ist echt super. Young Your Classic. Leistung, Leidenschaft und viel Spaß.